Nun, Peer Gynt, wo ist es, dein Sündenregister? Du wirst mir's nicht glauben, Knopfgießer. Ich habe mit allen Kräften gebrüllt, gepfiffen. Und hast niemand gefunden. Niemand. Tja, dann ist die Frist jetzt verstrichen. Aber was glänzt denn dort? Ein Licht in einem Haus, sonst nichts. Und was murmelt denn da? Eine Frau, die singt, sonst nichts. Dort werde ich mein Sündenregister finden. An der nächsten Kreuzung treffen wir uns wieder, Peer. Geh außen herum, sagte der Krumme. Nein, diesmal gehe ich geradeaus darauf zu, so schmal der Weg auch sein mag. Alte, wenn du den Urteilsspruch kennst, der über den Sünder gesprochen wird, so rede. Er ist's. Gelobt sei Gott. Schrei alle die Sünden heraus, die ich begangen habe. Du bist ohne Sünde, du mein einziger Geliebter. Du hast mein Leben in einen langen, wundersamen Gesang verwandelt. Gesegnet seist du, dass du endlich zurückgekehrt bist. Dann bin ich verloren. Es sei denn, du kannst Rätsel lösen. Kannst du sagen, wo Peer Gynt während all dieser Jahre war? Wo war ich bei mir selbst? Ganz und gar und wahrhaftig. Oh, das Rätsel ist leicht. Du warst in meinem Glauben, meiner Hoffnung, meiner Liebe.